Hallo zusammen, da ist der Cletus von Ground Crew. Ich zeige euch hier heute mal meine Seatown Starterposition. Wenn wir beim Anspawnen, kann man hier schön eigentlich links durchziehen, Richtung C, und wenn man sich hier nicht gerade wie ein Vollmongo verhaltet, hat man dort schön drei können runterkassieren. He? Habt ihr das gesehen? Das ist gut. Was ihr jetzt hier seht, ist das erste Bild vom neuen Map Pack, wo scheint am 23. 24. Januar soll rauskommen etwa. Es heisst, dass für die Elite-Mitglieder, die dort auch zahlen, ist es sowieso gratis. Und ob es dann wieder so ist, dass die Xboxer das im Monat ändern bekommen oder alle gleichzeitig, das sehen wir dann. Jetzt zum Bild selber, es scheint eher so ein bisschen eine offene Map zu sein, hat mich im ersten Moment gerade ein bisschen an Stadium erinnert von Black Ops. Es sieht auch aus, als hätte es vielleicht wieder ein paar gute Spots für die Sniper, weil es relativ lange Sichtlinien hat. Es freut mich, dass es auch ein bisschen farbig ist. Es ist nicht allzu dunkel, grau, braun, so matschig. Also ich bin relativ gespannt und werde euch natürlich weiterhin mit Infos versorgen. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Ciao zusammen.